Liebe Automatenfreunde, ja, wir haben hier ein kleines Problem gehabt. Die schöne Dachrinne wurde von unserem Automaten verbogen. Dann kam sie raus. Ich habe jetzt hier den Automaten nach hinten geschoben und hier so Fußteile hingemacht. Bisschen zur Stabilisierung, die könnte ich jetzt hier festschrauben. Habe ich jetzt bis jetzt noch nicht gemacht. Ich habe hier oben auch meine Kamera festgemacht, ist auch sehr schön. Und im Zuge der Reinigung gerade dieses schöne Blech rausgeholt. Da muss man mal schauen. Da steht drauf, alle 30 Tage soll man hier sauber machen. Und dementsprechend müsste man da unten mal den Dreck rauskehren, was ich jetzt mache. Genau. Und deswegen ist es wichtig, dass da der Dreck draußen ist, damit kein Schimmel gibt und alles sauber ist. Ja, das ist sehr wichtig. Abonniert den Kanal für noch mehr Videos für Automaten.